Da kommt doch der Hans zu der Uschi und sagt, du, du hast aber ne schöne Muschi. Da kriegst du eine geknallt, da das nur so schallt. Azi, du, ich wollte nur sagen, du musst aufpassen, was du sagst. Auch wenn die ne schöne Katze hat, darfst du das anscheinend nicht sagen, du hast aber ne schöne Muschi.